Boah, was? Oh mein Gott, was ist denn mit dem Malzahar passiert? Der hat gerade einfach mit einer Kuh 3 Leute getötet. Okay, nevermind, Alter. Ja, rabbert uns halt. Nevermind, ja. Oh Mann, ey, das hat wirklich funktioniert. Ich dachte, Draven kann nicht mehr. Aatrox. Aatrox blind. Oder Aatrox Midlane und Johnny ist völlig insane in seinem Brain. Das ist er. Grundsätzlich. Ja. Ja, das ist schwierig, weil die Haare oben. Und jetzt traue ich mich. Na, jetzt wird geschaut, ob man sich hier irgendwie an den Kollegen rantrauen will, weil Kevin ist eine Maschine. Er nimmt hier 2 Waves, verbündet sie zu einer, kanalisiert den Schmerz der Super-Minions. Und jetzt die Frage, der erste Disarm. Zack, die Deletion kann noch nicht ganz durchgesetzt werden. Er ist ein kleines Tier, aber ihr seht es. Ihr seht es! Kurva! Kurva! Wahnsinn! Kurva! Was ist das hier, was ich hier sehe? Taunt, Taunt, Taunt und jetzt Boom, Boom und Bammel. Oh! What? Ja. Das ist Rakan, meine Damen und Herren. Oh! Alter, ich hasse dich. Ich hasse dich so sehr. Das erinnert mich an dieses Battle Ride Powerplay. Ich war aber auch irritiert, dass es überlebt habe. Wenn ich die Ult habe, der wird jetzt geslowt, der wird eingemauert. Das ist keine Bio-Haltung, Leute. Das ist einfach nur komplette Zerstörung. Natürlich nicht. Und gelöscht werden, denn man gibt die Rede ja bitte nicht an Kevin. Guck mal, was der macht! Niemand versteht es. Oh, der hat noch Flash, mal Flash. Man, oh mein Gott! Oh mein Gott! Na gut. Entschuldigung, mein Hals räuspern. Oh, wir kriegen schon wieder rein. Spanno Inferno Teamspeak. Sola mal wieder am Mic. Leute, ich bin gerade so stark, ich kann alle töten. Macht euch keine Sorgen. Easy Game, ich carry das nach Hause. Das wird ein 2:1 für uns. Ich höre Kevin. Haltet euer Scheißmaul. Ich gehe jetzt einfach noch Top-Lane und Kurva einfach die Leute aus ihrer Existenz. Die gewinnen jeden Cup, den ich caste, by the way. Habe ich ja vorhin schon gesagt. Du wirst ja noch fester Kommentator. Nee. Beim Spannauer Inferno. Poggers! Es war einfach der Wahnsinn, Leute. Ne? Es war der schiere Wahnsinn. Professioneller Cast wird natürlich bei uns ziemlich groß geschrieben. Und ich gönne mir jetzt die beste, leckerste Chips Today. Oh. Ich hab's diesmal extra gemacht. Können wir uns da so sicher sein? Oh mein Gott. Ich bin mir da nicht ganz sicher. Hau da rein. Ah!